schön, dass ihr wieder dabei seid. Heute wollte ich mit euch zusammen ein Brot backen, natürlich wieder mit LM, was ich ja schon wirklich lange nicht mehr verfilmt habe. Und der Sauerteig, der braucht auch nicht frisch gerade gemacht worden zu sein. Also das kann ruhig ein Sauerteig sein, der schon 2 Tage oder einen Tag vorher aufgefrischt wurde. Ich würde sagen, wir fangen an. Also als allererstes habe ich hier Weizen Vollkorngetreide. Das gebt ihr in den Mixtopf rein. 1 Minute auf Stufe 10. Und dann könnt ihr schon loslegen. Wer natürlich keinen Thermomix hat, der kauft das natürlich schon gemahlen, ist klar. 200 Gramm LM. Und jetzt geben wir 270 Gramm Wasser rein. Ich habe hier nochmal 30 Gramm. Sollte der Teig hinterher zu fest sein, dann gebe ich da nochmal etwas Wasser rein. Müssten genau 200, ja sind jetzt 280 Gramm, geht gerade noch. 390 Gramm Mehl, und zwar habe ich hier Typ 550. 12 Gramm Salz. Und natürlich das Vollkornmehl, was ich ja in dem Thermomix klein gemahlen habe, ja. Also wunderbar geworden. Diejenigen, die das in den Thermomix machen, die lassen das einfach machen als erstes das Wasser, dann liebe Tomate, lassen das für 2 Minuten 37 Grad auf Stufe 1 und gehen dann immer so 2, 3, 4, damit das sich richtig gut auflöst, und danach gebt ihr die anderen Sachen rein und das ist dann 3 Minuten auf der Knettaste. Das war's schon, es ist wirklich nicht viel Arbeit. Mit dem Thermomix geht es natürlich auch noch mal gut, aber ich wollte das diesmal mit der Küchenmaschine machen, da ja viele auch keinen Thermomix haben. Und jetzt lassen wir das gut durchkneten. So. Ja, es fängt an. Etwas Wasser reingetan nachträglich, und jetzt kneten wir den Teig nicht mehr. Wir schieben den nur so ein bisschen, damit er so eine glatte Fläche bekommt. Dazu muss ich den woanders hin tun. So, den Teig jetzt einfach schleifen. So, ich habe hier das jetzt eingefettet und da gebe ich den Teig jetzt rein. Der soll jetzt wirklich 40 bis 50 Minuten ruhen, aber zwischendurch werden wir den einmal falten. Der Teig wird jetzt einmal gefaltet, und zwar macht ihr am besten die Hände etwas feucht und dann ziehen wir den von rechts nach links. Und dann wieder diese Seite. Also, dass wir einmal oder zweimal ganz rumgehen. Somit kriegt er ein bisschen Spannung. Das merkt man auch schon. Und so lassen wir den jetzt noch mal weitere 30 Minuten. Und jetzt holen wir unseren Teig vorsichtig raus. So, und rollen den ganz vorsichtig. So, und schleifen ihn jetzt einmal. Deswegen mache ich das jetzt auch mal so. Erst
und schleife ihn dann. Seht ihr, hier kommen lauter Bläschen schon. Geben wir in den Gärkörbchen ein bisschen Mehl. Und zwar könnt ihr da ruhig ganz schön viel Mehl reinlegen. Und dann nehmt ihr den Teig und gebt den hier rein. Mit einer grünen Folie. Und gebe dann noch so ein Trockentuch drauf. Und das lasse ich jetzt in den Kühlschrank. Ja, 16 Stunden, eventuell noch etwas länger. Ich sage euch dann ganz genau, wie lange ich den im Kühlschrank gelassen habe. Ich wollte euch das einmal zeigen. Der ist richtig wunderbar aufgegangen. So, dass ich hier erstmal genug Mehl drauf gebe. Und so rein. So. Und jetzt hole ich mal den Topf erstmal raus. Gebe das Brot jetzt rein. So, der Backofen war ja vorgeheizt auf 230 Grad und da hatte ich auch schon eine Viertelstunde den Topf mit drin. Und so tue ich den jetzt wieder in den Backofen rein und lasse das dann für 20 Minuten backen. Und danach, hier mal rein. So, und nach 20 Minuten hole ich den raus. Dann kommt der Deckel ab und dann bleibt er nochmal für 20, 30, 40 Minuten. Da muss ich mal schauen. Das sieht man auch, wie braun der dann auch wird. Ja, ich würde sagen, bis nachher. So, noch ein paar Minuten und dann kann ich das Brot aus dem Ofen holen und abkühlen lassen. Ist jetzt abgekühlt und ich finde, es ist ein super Brot geworden. Schneide ich mal ein und schauen wir mal, wie es innen aussieht. Ist auf jeden Fall super knusprig. Kann ich euch nur empfehlen, dieses Brot nachzubacken. Und wenn ihr natürlich kein Weizen Vollkorngetreide nehmen wollt, dann nehmt einfach ja, schon gemahlenen. Das könnt ihr natürlich auch machen, aber so ist es natürlich noch frischer und ja, probiert es aus. In diesem Sinne verabschiede ich mich und sage Tschüss, bis zum nächsten Mal.